Mein provisorisches Tierlager. Jetzt hoffen wir mal. Yeah, nice. Gerade das erste Nein ist ein Hühnchen. Mit dem können wir schon. Nein! Nein! Hör mal auf! Okay. Perfekt. Cool. Dann können wir ein bisschen weiter paaren und so. Und ich habe da noch schöne Käferli mitgebracht. I like them. Die kleben wir. Wäh, wie Schnecken tönt's. Kleben wir gerade aufs Portal. Es sieht doch wunderbar aus. Ich bräuchte noch zwei mehr. So, wie geht's meinen Bienen? Vergiften mich nicht. Gut. Ich habe es noch ein bisschen verändert. Das sieht jetzt ein bisschen besser aus, aber ich kann einfach nicht bauen. Jetzt warten wir auf den Master Feanor. Der zeigt mir sicher ein paar Tricks. Was? Jetzt gerade drinnen. Du bist drinnen? Bei mir? Salut. Salü. Schau, was ich für dich habe. Oh, schon hübsch. Schön, gell? Ja. Sehr geil aus. Du musst Shift rechts klicken, dann kannst du es aufmachen. Und dann normal rechts klicken, dann kannst du es rausnehmen. Voll geil. Kannst du nicht einfach einen Willst du sie nicht? Gegenstand tun? Was? Kannst du nicht einfach einen Gegenstand hier tun? Oder? Genau, ja. Willst du sie nicht? Ja, schon. Aber jetzt bringt es momentan nicht. Okay. Mist. Komm doch mal da, schau. Die Bienenli. Das ist eigentlich das, wo du dich kannst freuen drauf. Jetzt vergiftet. Nein, aber schau mal, welche Comp das haben. Kennst du die Silky Comp? Weißt du, was es aus denen gibt? Mhm. Die grossen Rucksäcke kannst du schlussendlich machen mit denen. Voll geil, oder? Und das können wir gerne umbauen. Ich habe keine Ahnung, was ich da gemacht habe. Vor allem Eingänge und so sind recht blöd. Ich habe keine Ahnung, was wir machen wollen. Ja, und sonst habe ich einfach ein bisschen gefarmt, also Sieht gut aus, ja. Sonst nichts. Nein, da bin ich vorläufig mal weg. Ja, voll easy. Ich muss nachher auch noch Haar schneiden und Pizza essen mit der Schwester. Das ist gut. Ja, mach ich. Also, Cool. bis später in dem Fall. Dann muss ich gleich, bevor es mir jemand wegnimmt. Du musst mit leeren Hand. Nein, die Rucksäcke kannst du verstellen, hast du das gewusst? Ja, du kannst schliessen, dass nicht immer alles reingeht und so. I know. Das ist jetzt Pfeile gegen oben, Pfeile gegen unten. Pfeile gegen oben ist, wenn du zum Beispiel Cobblestone brauchst, dann füllt es das immer wieder nach. Also musst nur ein Stack im Inventar haben und kannst immer so bauen und dann füllt es das wieder nach. Waren die ja drin, da schon leer. Ja, gell? Ah, dort ist er auch verschwunden. Hast du ihn nicht mehr gefunden. Ja. Hast du einen normalen Pickel? Ich habe nur so einen blöden Silk Touch Pickel. Habe ich gestern im Mini Dorf umgebracht und bin da noch Platz. Ah, schon. Hast du da probiert? Eben, ich habe nur Silk Touch Pickel. Darum habe ich gemeint. Was Pfeile rauf bedeutet, weiss ich im Fall nicht. Keine Ahnung. So, das sage ich jedem Mal, wenn ich den Aufnahmeknopf drücke. Ist auch schlimm. Ich habe einfach noch ein paar Fässer mehr gemacht, aber wir müssen die unbedingt anfangen umstellen und ein richtiges Lager machen. Was ich auch noch gemacht habe, ist ein Overclocker, also zwei. Was das bringt, sehen wir jetzt gerade. Die Bienen sind fleissig am Rumfliegen. Ah, nein, Gottfried Stutz nochmal. Jedes dritte Mal, wenn ich durchlaufe, kommen sie. Also, wir schauen mal, wie schnell das geht. He? Recht schnell. Aber es geht noch schneller. Yeah. Und Da, wie schnell geht's? Recht langsam, hä? Aber wir könnten ihm ein bisschen helfen. Und es geht schon schneller. Wuhu! Okay, Gift ist vorbei. Cool. Moment, wenn ich jetzt das da rausnehme. Kann man verdoppeln? Sieht so aus, hä? Der ist schnell genug allein. Ich tue einfach zwei da rein. Ich denke, das ist noch nicht eine schlechte Idee. Hä? Ja. Machen wir das so. Nicht vergiften, nicht vergiften. Cool. Ja, und sonst eben, ich bin einfach hin und her am Laufen, Sachen verbrennen. Da hat's noch mehr Zinn, die ich reinschmeissen kann. Machen wir gerade. Nicht vergiften, nicht vergiften. Gut. Komm du nochmal raus da. Danke. Ich will zuerst das Zinn fertig haben. Nicht vergiften, nicht vergiften. Gut. Ah, da habe ich noch Diamanten gefunden, aber ich möchte zuerst auf Level 30 warten und mit einer richtig geilen Fortune Spitzhacke die abbauen. So. Ah, ist grad fertig. Yeah. Da habe ich 34, da habe ich 23 und da drin sind nochmal 13. 80% 60% sicher ist, dass das rauskommt, was wir brauchen. Ich habe zwar noch nicht die Maschine, aber das kommt dann schon. Und aus dem Grund brauchen wir etwa 90, habe ich ausgerechnet. Je nachdem, vielleicht weniger, vielleicht mehr. Aber bis das soweit ist, schlafe ich, züchte Bienen, farme und du meine. Und ja, gestern sind wir noch kurz zusammen online gewesen, weil ich bin go LOL spielen. Und er hat noch weg müssen, der Master von Januar. Da hat er ja nicht viel dazu gesagt, aber ich möchte gerne eben, dass wir das umbauen. Mir gefällt's überhaupt nicht. Vor allem weiss ich eben auch nicht, wie wir das dann wirklich machen wollen. Wie wir die Plattformen da machen. Ich möchte unbedingt Mob-Plattformen. Wahrscheinlich dann so eine Stufe und dann werden sie irgendwo auf die Seiten übergespült. Und dann kommen sie von da her oder von dort her oder von da her oder dort. Und dann gehen sie in die Mitte. Am liebsten alles mit Glas und dann geht's runter. Also die Linie da wird wahrscheinlich mit Glas sein, nehme ich an. Ich weiss es noch nicht, wir werden es sehen. Bis später. Hör auf! Lass mich sein! Schau, was ich gefunden habe. Sehe ich nicht fancy aus? Hä? Ja, du siehst mit Nancy aus. Nein, nicht mit Nancy, fancy. Yeah.